Hapana, Fuli ist ganz allein. Hey, Fuli! Fuli! Ono, was ist los? Gibt's Probleme? Probleme? Oh, nein. Ono, ich bin auf der Jagd. Auf der Jagd? Das ist perfekt. Ich wollte gerade mit den anderen Reiern auf die Jagd. Komm doch mit. Na schön. Nichts geht über eine gute Jagd. Ach, das ist alles andere als eine gute Jagd. Was? Eine gute Jagd? Ja, es ist toll! Oh, was tun wir hier, Ono? Essenreiher Elefanten? Nein, wir fressen die Käfer, die die Elefanten mit den Füßen aufwirbeln. Käfer? Schon wieder? Was habt ihr nur alle mit diesen Käfern? Was ist los, Fuli? Warum gehst du nicht weiter? Ono, ich bin voller Schlamm. Ach, das ist kein Schlamm. Komm mit. Ach, eklig. Ich bin so, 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 ich